Das Leiden unseres Herrn Jesus Christus nach Johannes. In jener Zeit begab sich Jesus mit seinen Jüngern über die Bach Kidron. Hier war ein Garten, in den er mit seinen Jüngern hineinging. Auch Judas, sein Verräter, kannte den Ort, denn Jesus war oft mit seinen Jüngern dorthin gekommen. Judas nahm nun eine Abteilung Soldaten und Diener von den Hohenpriestern und Pharisäern und begab sich dorthin mit Laternen, Fackeln und Waffen. Jesus, der alles wusste, was über ihn kommen sollte, trat ihnen entgegen und sprach: Wen suchet ihr? Sie antworteten: Jesus von Nazareth. Jesus erwiderte: Ich bin es. Judas, der Verräter, stand bei ihnen. Als nun Jesus zu ihnen sprach: Ich bin es, da wichen sie zurück und fielen zu Boden. Er fragte sie wiederum: Wen suchet ihr? Sie sagten: Jesus von Nazareth. Jesus antwortete: Ich habe es euch gesagt, ich bin es. Wenn ihr also mich suchet, dann lasset diese gehen. So sollte das Wort erfüllt werden, das er gesprochen: Von denen, die du mir gegeben hast, habe ich keinen verloren. Simon Petrus aber zog das Schwert, das er bei sich hatte, schlug auf den Knecht des Hohenpriesters ein und hieb ihm das rechte Ohr ab. Der Name des Knechtes war Malchus. Da sprach Jesus zu Petrus: Stecke dein Schwert in die Scheide. Soll ich den Kelch, den mir der Vater gegeben hat, nicht trinken? Die Wache, der Hauptmann und die Diener der Juden ergriffen nun Jesus und banden ihn. Sie führten ihn zunächst zu Annas. Dieser war der Schwiegervater des Kaiphas, der in jenem Jahre Hoherpriester war. Kaiphas aber war es gewesen, der den Juden den Rat gegeben hatte: Es ist besser, wenn ein Mensch für das Volk stirbt. Simon Petrus und der andere Jünger folgten Jesus nach. Jener Jünger war mit dem Hohenpriester bekannt und gelangte so mit Jesus in den Vorhof des Hohenpriesters. Petrus aber stand draußen vor der Türe. Da ging der andere Jünger, der mit dem Hohenpriester bekannt war, hinaus, redete mit der Türhüterin und führte auch den Petrus hinein. Da sprach das Mädchen, das die Türe hütete, zu Petrus: Ist nicht auch du einer von den Jüngern dieses Menschen? Er antwortete: Nein. Die Knechte und die Diener standen um ein Kohlenfeuer und wärmten sich, denn es war kalt. Auch Petrus trat zu ihnen und wärmte sich. Die Hohenpriester fragten nun Jesus
seine Jünger und seine Lehre. Jesus antwortete ihm: Ich habe öffentlich vor aller Welt geredet. Ich habe immer in der Synagoge und im Tempel gelehrt, wo alle Juden zusammenkommen, und habe nichts im Verborgenen geredet. Was fragst du mich also? Frage die, welche mich gehört haben. Sie wissen, was ich zu ihnen geredet habe. Bei diesen Worten gab einer von den Dienern, der dabei stand, Jesus einen Backenstreich und sagte: So antwortest du dem Hohenpriester. Jesus erwiderte ihm: Habe ich Unrecht geredet, so beweise mir das Unrecht. Habe ich aber Recht geredet, warum schlägst du mich? Annas schickte ihn nun gebunden zum Hohenpriester Kaiphas. Simon Petrus stand immer noch da und wärmte sich. Da sprachen sie zu ihm: Bist nicht auch du einer von seinen Jüngern? Er leugnete es und sprach: Ich bin es nicht. Nun sagte einer von den Knechten des Hohenpriesters, ein Verwandter dessen, dem Petrus das Ohr abgehauen hatte, zu ihm: Hab ich dich nicht im Garten bei ihm gesehen? Petrus leugnete abermals, und sogleich krähte der Hahn. Sie führten nun Jesus von Kaiphas weg in das Gerichtshaus. Es war früh morgens. Sie selbst gingen nicht ins Gerichtshaus hinein, um nicht unrein zu werden und das Osterlamm noch essen zu können. Pilatus ging daher zu ihnen hinaus und fragte sie: Welche Anklage habt ihr wider diesen Menschen? Sie antworteten ihm: Wäre dieser kein Missetäter, so hätten wir ihn dir nicht überliefert. Pilatus sprach zu ihnen: Nehmt ihr ihn hin und richtet ihn nach eurem Gesetz. Die Juden erwiderten: Uns ist es nicht erlaubt, jemand zu töten. So sollte das Wort Jesu erfüllt werden, mit dem er die Art seines Todes angedeutet hatte. Pilatus ging wieder ins Gerichtshaus hinein, ließ Jesus vorführen und fragte ihn: Bist du der König der Juden? Jesus antwortete: Sagst du das aus dir selbst, oder haben es dir andere von mir gesagt? Pilatus erwiderte: Bin ich denn ein Jude? Dein Volk und die Hohenpriester haben dich mir überliefert. Was hast du getan? Jesus antwortete: Mein Reich ist nicht von dieser Welt. Wenn mein Reich von dieser Welt wäre, so würden gewiss meine Diener für mich streiten, und ich wäre nicht den Juden ausgeliefert worden. Nun aber ist mein Reich nicht von hier. Da sprach Pilatus zu ihm:
Dazu bin ich geboren und in die Welt gekommen, dass ich für die Wahrheit Zeugnis gebe. Jeder, der aus der Wahrheit ist, hört auf meine Stimme. Pilatus sprach zu ihm: Was ist Wahrheit? Nach diesen Worten ging er wieder zu den Juden hinaus und sprach zu ihnen: Ich finde keine Schuld an ihm. Es ist aber Brauch bei euch, dass ich euch zum Osterfest einen freigebe. Wollt ihr nun, dass ich euch den König der Juden freigebe? Da schrien sie alle: Nicht diesen, sondern Barabbas. Jetzt ließ Pilatus Jesus ergreifen und geißeln. Die Soldaten flochten eine Krone von Dornen und setzten sie ihm aufs Haupt. Sie legten ihm einen Purpurmantel um, traten vor ihn hin und höhnten: Sei gegrüßt, König der Juden. Dann gaben sie ihm Backenstreiche. Pilatus ging nun abermals hinaus und sprach zu ihnen: Seht, ich führe ihn heraus zu euch, damit ihr erkennet, dass ich keine Schuld an ihm finde. Jesus ging hinaus und trug eine Dornenkrone und den Purpurmantel. Da sprach er zu ihnen: Seht, welch ein Mensch! Als die hohen Priester und Diener ihn sahen, schrien sie: Kreuzige, kreuzige ihn. Pilatus sprach zu ihnen: Nehmt ihr ihn nun und kreuzigt ihn. Ich finde keine Schuld an ihm. Die Juden erwiderten: Wir haben ein Gesetz und nach dem Gesetz muss er sterben, denn er hat sich selbst zum Sohne Gottes gemacht. Als nun Pilatus diese Worte hörte, fürchtete er sich noch mehr. Er ging dann ins Gerichtshaus hinein und fragte Jesus: Woher bist du? Jesus gab ihm keine Antwort mehr. Da sprach Pilatus zu ihm: Mir antwortest du nicht. Weißt du nicht, dass ich die Macht habe, dich zu kreuzigen und die Macht habe, dich freizugeben? Jesus antwortete: Du hättest keine Macht über mich, wenn sie dir nicht von oben gegeben wäre. Darum hat der, welcher mich dir überlieferte, eine größere Schuld. Von nun an suchte Pilatus, ihn freizugeben. Die Juden aber schrien: Wenn du diesen freigibst, bist du kein Freund des Kaisers. Denn jeder, der sich zum König macht, widersetzt sich dem Kaiser. Als
Pilatus diese Worte gehört hatte, ließ er Jesus hinausführen und setzte sich auf den Richterstuhl an den Ort, der Lithostrotos, auf Hebräisch Gabbatha heißt. Es war der Rüsttag des Osterfestes, ungefähr um die 6. Stunde. Er sprach nun zu den Juden: Seht euer König! Sie schrien: Hinweg, kreuzige ihn! Pilatus sprach zu ihnen: Euren König soll ich kreuzigen. Die Hohenpriester antworteten: Wir haben keinen König als den Kaiser. Da übergab er ihnen Jesus zur Kreuzigung. Sie nahmen ihn nun und führten ihn hinaus. Er trug sein Kreuz und ging hinaus an den Ort, den man Schädelstätte nennt, auf Hebräisch aber Golgatha. Dort kreuzigten sie ihn und mit ihm noch 2 andere, rechts und links, Jesus aber in der Mitte. Pilatus hatte auch eine Inschrift schreiben und oben ans Kreuz heften lassen. Sie lautete: Jesus von Nazareth, König der Juden. Diese Inschrift lasen viele Juden, denn der Ort, wo Jesus gekreuzigt wurde, lag nahe bei der Stadt. Sie war hebräisch, griechisch und lateinisch geschrieben. Da sprachen die Hohenpriester der Juden zu Pilatus: Schreibe nicht König der Juden, sondern dass er selbst behauptete: Ich bin der König der Juden. Pilatus erwiderte: Was ich geschrieben habe, habe ich geschrieben. Nachdem nun die Soldaten Jesus gekreuzigt hatten, nahmen sie seine Kleider und machten 4 Teile daraus, für jeden Soldaten einen Teil, dazu noch den Leibrock. Der Leibrock war ohne Naht von oben bis unten in einem Stück gewebt. Daher sprachen sie: Wir wollen ihn nicht zerschneiden, sondern das Los über ihn werfen, wem wir gehören soll. So erfüllte sich die Schrift, die sagt: Sie haben meine Kleider unter sich geteilt und über mein Gewand das Los geworfen. So taten die Soldaten. Bei dem Kreuze Jesu standen aber seine Mutter und die Schwester seiner Mutter, Maria, die Frau des Kleophas, und Maria Magdalena. Als Jesus seine Mutter und den Jünger, den er liebt hatte, stehen sah, sprach er zu seiner Mutter: Frau, siehe da
Hierauf sprach er zu den Jüngern: Siehe da deine Mutter. Von dieser Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Da Jesus wusste, dass alles vollbracht sei, sprach er, auf dass die Schrift erfüllet werde: Mich dürstet. Es stand aber ein Gefäß voll Essig da. Sie füllten einen Schwamm mit Essig, steckten ihn auf einen Hysopstängel und hielten ihn an seinen Mund. Als Jesus den Essig genommen hatte, sprach er: Es ist vollbracht. Dann neigte er sein Haupt und gab seinen Geist auf. Damit die Leichname nicht über den Sabbat am Kreuze verblieben, baten die Juden den Pilatus, er möge ihnen die Beine zerbrechen und sie abnehmen lassen. Es war nämlich Rüsttag und der folgende Sabbat war großer Festtag. So kamen denn die Soldaten und zerschlugen den ersten die Gebeine und auch den anderen, der mit ihm gekreuzigt war. Als sie aber zu Jesus kamen, sahen sie, dass er schon tot war. Sie zerschlugen ihm daher die Gebeine nicht, sondern einer der Soldaten öffnete seine Seite mit einer Lanze, und sogleich floss Blut und Wasser heraus. Der dies gesehen hat, legt Zeugnis davon ab, und sein Zeugnis ist wahr. Und er weiß, dass er die Wahrheit sagt, damit auch ihr glaubt. Denn das ist geschehen, damit die Schrift erfüllt werde: Ihr sollt an ihm kein Bein zerbrechen. Und wiederum sagt ein anderes Schriftwort: Sie werden auf den schauen, den sie durchbohrt haben. Hierauf bat Josef von Arimathäa, der ein Jünger war, freilich nur im Geheimen aus Furcht vor den Juden, den Pilatus, dass er den Leichnam Jesu abnehmen dürfe. Pilatus erlaubte es. Er ging also hin und nahm den Leichnam Jesu ab. Auch Nikodemus kam dazu, der einst bei Nacht zu Jesus gekommen war. Er brachte eine Mischung von Myrrhe und Aloe gegen 100 Pfund.
Sie nahmen den Leichnam Jesu und wickelten ihn samt den Spezereien in linnene Tücher, so wie es bei den Juden Begräbnissitte ist. An dem Ort, wo er gekreuzigt wurde, war ein Garten, und in dem Garten ein neues Grab, in das noch niemand gelegt worden war. Dorthin trugen sie Jesus wegen des Rüsttages der Juden, denn das Grab